Epet Edmond, lul durin. Aha, vronje grdjuške. Tjo, pes auf. Do strumscht di unne. Hey Kumpel, brauchst du die bittere Pille? Also wenn man mich fragt, dann schaut er aus wie der Shredder von den Turtles. Was mit ihm? Die wachsen aus drin. Ja, wo treibt ihr do? Ja, Mann. Wieder Grippe mehrer. Sehr fix. Entweder e bissel höher halten oder e bissel niedriger. Moment. Da muss ich weiter unten. Bin ja grad am Durchgehen. Ein Amateursniper an der Front. Und die Späher, wo sind die? Aha, ich seh ihn schon. Späher voraus. Jawohl. Bombentonne ausgeschossen. Der is auch gefallen. Und ausgeballert. Aber wie sagt er, der hat noch einen Späher. Den Westen waren es auch zwei. Hört aber. Das is ein Rottbengel. Hat er das gesehen? Der war der zweite. So, jetzt mal wieder eine kleine Sprengung durchführen. Selbstverständlich. Hey, Sniper-Boy. Der hat was hinter dir. Aber die Herrschaften haben dieses Pflaster. Meiner Gott. Ja, kennt was um, hä? Der hängt da drum, G. Jawohl, sei Pflaster. Alter, gönn ich mir gleich mal. Und der Typ da hinten hat doch Kugeln, oder? Raus da damit. Okay, Buam. TNT. Etwas Power Load. Oder gepflegte Granaten. Katjuschka und fort bist. Oder nix. Dann halt so. Zieh dich zurück. Hab net die Scheiß aus. Und kack dich aus. Hey, bitte wieder da mit. Renn fort mit mir. Wie geht's da? Oh, Scheiße. Selber hat da unten geschossen. Hätt nicht wahr sein. An dem wär noch schön. Nur blanke Zerstörung, gell? War mein Geschäft. Oh, Finish, ich komme. Im Sauseschritt. Denn da sausen alle Nazis mit.